verwinkelte Welt und jede Jugend dem Alter weicht, blüht jede Lebensstufe, blüht jede Weisheit auch und jede Tugend zu ihrer Zeit und darf nicht ewig dauern. Es muss das Herz bei jedem Lebensrufe bereit zum Abschied sein und neu beginne, um sich in Tapferkeit und ohne Trauern in andere, neue Bindungen zu geben. Und jedem Anfang wohnt ein Zauber inne, der uns beschützt und der uns hilft zu leben. Wir sollen heiter Raum um Raum durchschreiten, an keinem wie an einer Heimat hängen. Der Weltgeist will nicht fesseln uns und engen, er will uns Stuf um Stufe heben, weiten. Kaum sind wir heimisch einem Lebenskreise und traulich eingewohnt, so droht erschlaffen. Nur wer bereit zu Aufbruch ist und Reise, mag lebender Gewöhnung sich entraffen. Es wird vielleicht auch noch die Todesstunde uns neuen Räumen jung entgegensenden. Das Lebensruf an uns wird niemals enden. Wohl an dein Herz, nimm Abschied und gesunde. Was war mein Leben, wenn es heute soll enden? Verträumt? Verloren? Nein, es war ein Ring von stillen Freuden, die mit vollen Händen ich nahm und weitergab und neu empfing. Es war ein Liebesbund mit dieser Erde, die mich mit ihrer Schönheit tief beglückt und immer doch mit mächtiger Gebärde mein Ziel hinaus ins Ewige gerückt. Es war mit Wasser, Bergeswind und Fluren ein brüderlicher Bund, der niemals brach, mit allen Wolken, die im Blauen fuhren und deren Lied von unserer Heimat sprach. Mit ihren großen, ewigen Gewalten habe ich in treue Brüderschaft gehalten. Und meine Sünde war in all den Jahren, dass sie mir lieber als die Menschen waren. Nennt ihr das Seele, was so zage zirpt in euch? Was wie der Klang der Narrenschellen um Beifall bettelt und um Würde wirbt? Und endlich arm ein armes Sterben stirbt, im Weihrauchabend gotischer Kapellen? Nennt ihr das Seele? Schau ich die blaue Nacht vom Mai verschneit, in der die Welten weite Wege reisen. Mir ist, ich trage ein Stück Ewigkeit in meiner Brust. Das rüttelt und das schreit und will hinauf und will mit ihnen kreisen. Und das ist Seele.